Dezember. Wenn der Garten schläft, aber das Leben weitergeht. Winterruhe, aber voller Leben. Servus. Und hallo, hier ist wieder deine Gartenlea. Dezember. Die letzte Seite im Gartenkalender. Draußen ist still geworden, fast zu still. Die Beete liegen unter einer feinen Frostschicht, die Luft riecht nach Holzrauch und nasser Erde. Viele glauben jetzt, der Garten sei fertig mit der Saison. Aber das stimmt nicht. Er schläft nur und träumt. Ich sag's dir gleich, der Dezember ist kein toter Monat. Er ist die geheimnisvolle Pause zwischen zwei Atemzügen. Die Natur hält kurz inne, aber sie hört nie auf zu arbeiten. Unter der Erde tut sich mehr, als du denkst. Wurzeln atmen, Regenwürmer graben, Mikroorganismen sind noch immer unterwegs. Das ist der stille Puls des Winters. Und genau das liebe ich an diesem Monat. Der Garten flüstert, nur ein bisschen leiser. Die stille Bühne. Wenn du früh rausgehst, hörst du dieses leise Knacken. Gefrorene Blätter unter den Schuhen, kein Summen, kein Rascheln. Nur du und dein Atem in der kalten Luft. Aber unter dieser Stille arbeitet das Leben weiter. Moose speichern Feuchtigkeit, Pilze tauschen Nährstoffe und der Boden hält die letzte Wärme fest. Ich nenne das die Winterwerkstatt der Natur. Der Dezember räumt auf, verteilt, gleicht aus. Der Garten braucht dich, aber anders. Jetzt bist du nicht mehr die Gärtnerin mit Spaten und Gießkanne. Du bist die Wächterin. Ich gehe einmal pro Woche durch meinen Garten, nicht um zu schuften, sondern um zu schauen. Sitzt das Wintervlies noch richtig? Steht das Vogelhaus sicher? Sind die Töpfe trocken? Hat der Wind was durcheinander gebracht? Das dauert kaum 15 Minuten, aber im Frühling sparst du Stunden an Ärger. Leben im Winterschlaf. Ich liebe es, die Futterstelle zu beobachten. Da ist immer was los. Meisen, Rotkehlchen, Amseln. Das ist mein kleines Winterkino. Und ehrlich, nichts macht so glücklich wie ein Vogel, der sich im Schneefall einen Sonnenblumenkern stibitzt. Kleiner Tipp: kein Brot füttern, das quillt im Magen. Lieber Haferflocken, Körner oder ungesalzene Nüsse. Und immer etwas frisches Wasser, mit einem Tennisball in der Schale, damit es nicht zufriert. Der Boden, das Herz unter der Decke. Viele vergessen den Boden. Dabei ist er jetzt am empfindlichsten. Ich decke empfindliche Stellen mit Laub oder Kompost ab. Wie eine warme Bettdecke. Da unten sind Millionen winziger Helfer am Werk. Sie wandeln Reste in Nährstoffe um und bereiten alles fürs Frühjahr vor. Wenn du magst, kannst du etwas Gesteinsmehl einarbeiten, aber sparsam. Der Garten will jetzt Ruhe, kein Doping. Winterzeit ist Planzeit. Im Dezember ziehe ich mich gern in die Küche zurück. Heißer Tee, Gartenbuch, Notizblock. Dann notiere ich, was hat gut funktioniert? Wo will ich mehr Farbe? Wo weniger Chaos? Wer im Winter plant, hat im Frühjahr die Nase vorn. Und manchmal, wenn ich kleine Beetskizzen male, fühle ich mich fast wie im Frühling. Werkzeugliebe. Hol dir deine Werkzeuge rein. Einmal sauber machen, abtrocknen, etwas Öl drauf. Fertig. Ich nehme dafür einfach Rapsöl, das riecht besser als WD-40 und schützt genauso gut. Deine Werkzeuge danken es dir, und im März glänzen sie wie neu, die stillen Helden. Und dann gibt's da diese kleinen Wunder, Christrosen, Zaubernuss, Winterjasmin. Sie trotzen dem Grau. Ich pflanze sie so, dass ich sie vom Fenster aus sehen kann. Das ist mein kleiner Trick gegen Winterblues. Frühstück mit Blütenblick. Der Garten denkt mit. Wenn der Frost glitzert, die Sonne tief steht und du deinen Atem siehst, dann weißt du, der Garten hat alles im Griff. Er sagt, mach Pause, ich kümmere mich um den Rest. Und er hat recht. Die Arbeit, die du im Herbst gemacht hast, wirkt jetzt unsichtbar, aber kraftvoll. Fazit. Der Dezember ist keine Endstation. Er ist das stille Versprechen, dass alles wiederkommt. Wenn du also draußen stehst, die Hände kalt und das Herz warm, dann denk dran, nichts geht verloren. Es schläft nur und sammelt Kraft. Der Garten schläft nicht, er träumt. Schreib in die Kommentare, was hat dir besonders gut gefallen. Wenn dir das Video gefallen hat, gib einen Daumen nach oben.
Und abonnier Garten Lea für noch mehr Naturtipps und Ideen. Ciao, deine Garten Lea.